Musik Nach einem Jahr war es wieder soweit. Gemeinsam waren wir wieder auf dem Tuberday XXL im Moviepark. Doch zu Beginn erstmal die Hinfahrt. Weg deine Traumende Lepar, geh deinen Weg, stell dich ne Gefahr. Alles was wichtig ist, lässt dich erkennen, wenn die Zeit gekommen ist. Nach der Nacht, ich lerne, du bist bereit. Alle Vaginas, Drogen und Schnaps, unsere Fans sind Mutanten und alle gehen ab. Sie singen Go Ninja, Go Ninja, Go! Go Ninja, Go Ninja, Go! Go Ninja, Go Ninja, Go! Go! Go Ninja, Go Ninja, Go! Go Ninja, Go Ninja, Go! Go Ninja, Go Ninja, Go! Go! Sally von BLP, live auf der Achterbahn. Holz, jetzt geht es 50 Millionen Kilometer in die Tiefe, freier Fall! Heilige Maria Gottes! Wir hatten wieder mal einen schönen Tag und trafen viele tolle Menschen. Wir konnten uns mit euch unterhalten, zusammen lachen und Fotos machen. Wir lernten einen tollen Zeichner und seine Jungs kennen und machten Lena eine Freude. Leider trafen wir dieses Jahr nicht auf Fugi und die Pikachus, aber das holen wir im nächsten Jahr nach. Gemeinsam haben wir uns alle einen unvergesslichen Tag bereitet und ich bin stolz ein Teil davon zu sein. Es macht unglaublich viel Spaß, als YouTuber, egal wie groß, an so einem Event teilzunehmen und euch alle kennenzulernen. Doch bei all den tollen Momenten vergaß ich meine Mission nicht. Ich suchte meinen treuesten Fan Dora. So Leute, jetzt ist der Tag der Tage da. Wir sind heute wieder auf dem Tibaday XXL und heute suchen wir die Dora. Ihr kennt sie alle. Mein treuerster Fan und ich weiß ganz genau, heute werde ich sie finden! Dora! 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 Dora, Dora! Dora, wo bist du? Dora! Dora! Ey, ich suche eine Dora. Findet ihr die nicht? Ungefähr so groß mit Royster-Fan. Sorry, nicht mehr. Echt nicht. Na gut, dann egal. Danke trotzdem. Ich suchte überall. Doch ich konnte sie nicht finden. Digga, was los? Bist du so fett? Ich suche die ganze Zeit die Dora. Mein treuester Fan. Ich hab sie letztes Jahr gesehen und jetzt wollte ich sie wiedersehen. Aber ich find sie nicht. Ich weiß, was ich machen soll. Digga, aber weißt du? Ihr beide seid hier im Herzen miteinander. Und eines Tages werde ich euch wiedersehen. Ja, aber ich wollte sie heute sehen. Ich kann ohne sie nicht leben. Ich weiß, was ich machen soll. Du musst hoffen. Und auf dein Herz fahren. Und auf dein Herz fahren. Und auf dein Herz. In der neige sich gehen. Ich weiß, was du dich beschweren. Und in deinem wunderschöten. Du kannst du dich nicht machen. Du kannst du dichnes, hast du dich jetzt, du kannst du dich. Du kannst du dich nicht machen. Du kannst du dich! Du kannst du dich denn machen.